Zweitens, Mundpflaster, auf Englisch Mouth Tapes genannt. Mundpflaster werden über den Mund geklebt und halten so den Mund in der Nacht geschlossen. Er kann sich nicht unbewusst öffnen. Mundpflaster sind ein ganz heißer Social-Media-Trend in den letzten Jahren gewesen. Dementsprechend wird oft, insbesondere von englischsprachigen YouTubern, empfohlen, diese auch zusammen mit CPAP, sprich einer CPAP-Nasenmaske, zu nutzen. Da gibt es aber von Seiten vieler Ärzte erhebliche Bedenken. Manche sprechen sogar klare Warnungen dazu aus. 2 Gründe dafür. Zum einen kann der Kleber Hautreizung oder allergische Reaktionen verursachen. Das ist meines Erachtens insbesondere ein Problem bei vielen No-Name-Produkten aus Fernost. Und zum anderen hat das simple Mundpflaster keine Sicherheitsfunktion, nämlich für den Fall, dass sich in der Nacht die Nase verstopft, das Gerät einen Stromausfall hat oder man sich erbricht. Das sind sicher allesamt seltene Fälle, aber dann wirklich kritisch. Denn das Mundpflaster löst sich in diesen Fällen ja nicht automatisch, sondern bleibt drauf. Und das kann zu schwerer Atemnot führen.